السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने जब मसीह मऊद और मेहदी मऊद होने का दावा किया, als der verheißene Messias al-Islam den Anspruch erhob, der verheißene Messias und Imam Mahdi zu sein, von seither bis heute versuchen die Gegner der Jamaat oder die selbsternannten Ulama und Gelehrten, dass sie dem verheißenen Messias al-Islam gegenüber sehr viele Vorwürfe hervorbringen, und das ist ihre Angewohnheit, dass sie Vorwürfe und Verleumdungen hervorbringen. Und so versuchen sie, das gemeine muslimische Volk in die Irre zu leiten, und dieser Versuch geht immer weiter. Und der größte Vorwurf, um die Emotionen der Muslime zu entflammen, lautet, dass der verheißene Messias al-Islam, Gott bewahre, sich selbst als größer und erhabener erachtete als den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Um ihre eigenen persönlichen Ziele zu erreichen, ist dies ein Höhepunkt der Lüge und der Unverschämtheit dieser Gelehrten und Ulama, dass sie sagen, dass der verheißene Messias al-Islam, Nauzubillah, Gott bewahre, über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam solche Worte verwandt hätte, die ihn beleidigen würden. Und dieser Vorwurf ist es, den diese Menschen auch auf die Mitglieder der Jamaat machen. Dort, wo sie können und die Macht besitzen, versuchen sie, diese Verleumdung und diesen Vorwurf zu machen, dass die Ahmadis, Gott bewahre, den verheißenen Messias als größer und erhabener erachten als den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jene reinen Seelen, die Literatur des verheißenen Messias und der Jamaat lasen, die Bücher des verheißenen Messias gelesen haben oder seine Worte gehört haben, haben sofort gewusst, dass diese selbsternannten, sogenannten unfriedenstiftenden Gelehrten nur eine Fitna und einen Unfrieden stiften möchten, und deswegen bringen sie diese Vorwürfe hervor und sprechen sie derart. Ich werde nun einige Zitate aus den Büchern des verheißenen Messias al-Islam vortragen. Was war seine Ansicht über den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Weder können alle seine Worte noch seine Bücher und Zitate
in diesem Zusammenhang vorgetragen werden, so umfassend sind sie, so umfangreich sind sie. Ich habe nur einige Zitate seit dem Zeitpunkt der Niederschrift der Barahina Ahmadiyya, und das letzte Buch, das er vor dem Tode schrieb, kurz vor dem Tode, davon habe ich einige Zitate genommen, in denen der verheißene Messias al-Islam über den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesprochen hat. In Barahina Ahmadiyya gibt es von 1880 bis 1884 hat der verheißene Messias al-Islam 4 Teile von Barahina Ahmadiyya geschrieben, welches als Ruhani Khazain Band 1 verfügbar ist. In diesem Werk sagt der verheißene Messias al-Islam an einer Stelle: Unter dem Himmelsfirmament gibt es nur einen Propheten und ein Buch, nämlich der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welcher der erhabenste von allen Propheten ist und welcher alle Vorzüge in sich besitzt, und er ist das Siegel der Propheten und der Beste der Geschöpfe. Ihn zu folgen bedeutet Gott zu erfahren und die Tücher der Finsternis von sich zu bewegen, und in dieser Welt kann man durch ihn wahre Erlösung erlangen, und der heilige Koran ist die Wahrheit und das Buch voller Wahrheiten und Weisheiten und Wunder, durch das man die feinsten Weisheiten kennenlernt und sein Herz mit den menschlichen Schwächen und dem Dreck reinigen kann, von dem Dreck reinigen kann, und der Mensch findet Erlösung durch Haqqul Yaqin, durch das wahre Wissen, und lässt alle Irrtümer beiseite durch den heiligen Koran und erkennt, was der Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und das Wunder Gottes ist. Dass diese Erhabenheit des heiligen Koran und dass der heilige Koran das Buch Gottes ist, welches dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam offenbart wurde, das erkennt der Mensch. Dann sagte verheißener Messias al-Islam in Barahina Ahmadiyya: Auch ich bin einer der Diener dieses heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dem König aller Gesandten und Propheten. Und dann schreibt der verheißene Messias al-Islam in seinem Buch Surma Chashma Arya von 1886 über den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Die Offenbarung Gottes ist ein Spiegel, in welches man das Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch das Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gott sehen kann. Das heißt, die Reinheit des Herzens ermöglicht es einem, dass durch den heiligen Koran die Reinheit des Herzens des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkannt werden kann. Je nach dem Rang des Propheten erkennt man an dem Buch seinen Rang und sein Gesicht. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam: Da der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufgrund seiner Reinheit und seiner Wahrheit und seiner Treue und seiner Liebe zu Gott alle anderen Propheten überragt und der beste aller Propheten ist und ihr der reinste und beste und schönste aller Propheten ist, deswegen hat Allah ihn mit dem Duft seiner Nähe gesegnet. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat den größten Anteil dieses Duftes bekommen. Und seine Brust und sein Herz, welches die breiteste Brust und das breiteste Herz aller Menschen war in der Lage, eine solche Offenbarung zu empfangen, die die größte und kräftigste und mächtigste und vollkommenste Offenbarung ist, um die Eigenschaften Gottes zu zeigen. Und es ist ein schöner, sauberer, reiner Spiegel, den man darin sehen kann. Im Jahre 1891 schreibt der verheißene Messias al-Islam in seinem Buch Tawzi' Muram, Ziele erklärt, über den Rang der Offenbarung, sagt der verheißene Messias al-Islam: Dieser Rang und dieser Zustand
diesen Zustand hat nur ein Mensch bekommen, nämlich die Vollkommenheit der Offenbarung. Die Manifestation der Vollkommenheit der Offenbarung hat nur ein Mensch bekommen, nämlich der vollkommene Mensch. Und er ist jener Mensch, auf den alle Menschen vollkommen werden, und alles, was der Mensch an Kräften besitzen kann, ist in diesem Menschen vereinigt worden. Und er ist der Höhepunkt der Schöpfung Gottes. Allah, alles was Allah an Menschen erschaffen hat, wenn es einen Höhepunkt gibt, dann ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der erhabenste, das Höhepunkt der Schöpfung Gottes. Der verheißene Messias sagt, die wundervolle Hand Gottes hat die Geburt und die Schöpfung begonnen und diese vollendet mit dem Namen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welcher die Vollendung seiner Schöpfung ist. Und sein Name bedeutet, dass er alle Lobpreisungen, die es geben kann, besitzt. Und sein Rang war dermaßen erhaben, dass auch die Offenbarung, die er erhielt, die erhabenste und vollkommenste war. Und die Liebe, die er erhielt, die vollkommenste war. Und der verheißene Messias sagt, das ist ein solcher Rang, dass ich und Jesus niemals diesen Rang erreichen können. Im Jahre 1892-93 schreibt der verheißene Messias in einem Buch in Ruhani Khazain, Band 5, in Aina Kamalat Islam, in dem Buch Aina Kamalat Islam, im arabischen und Urdu-Teil. Darin schreibt der verheißene Messias über den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jenes erhabene Licht, welches dem Menschen gewährt wurde, nämlich dem vollkommenen Menschen. Dieses Licht war weder in den Sternen, noch in den Engeln, noch war es in der Sonne, noch im Mond, noch in den Ozeanen, noch in dem Land. Es war nicht in Diamanten, es war nicht in Smaragden, es war nicht in Edelsteinen vorzufinden, es war nirgendwo in irdischen oder himmlischen Dingen vorzufinden, es war nur in Menschen vorzufinden, nämlich dem vollkommenen Menschen. Und das heißt, der reinste und der höchste und der erhabenste Mensch, unser geliebter, heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das Siegel der Propheten, Friede sei auf ihm. Darin war dieses Licht zu finden. Jenes Licht wurde jenem Menschen gegeben und gemäß dem Rang der Menschen wurde es auch den Menschen gewährt, die seine Anhänger sind, die auf irgendeine Art und Weise seine Farbe besitzen, wurde dieses Licht je nach ihrem Rang gewährt, und alle Mächte und alle Kräfte und alles Wissen und jegliches Herz und jegliche Liebe und Erhabenheit und Würde und Schönheit und alle Segnungen, die es auf spiritueller und materieller Weise gibt, in dieser Hinsicht gibt, hat Allah einem vollkommenen Menschen gewährt, dem vollkommenen Menschen gewährt, nämlich dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und dieser vollkommene Mensch, gemäß dem Vers, Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, versucht dieser Mensch, diese Treuhandschaft Gott wiederzugeben. Das heißt, Allah sagt, diese Treue sollst du jeden Menschen geben, die ihrer würdig sind. Und die größte Verantwortung heißt, dass die größte Verantwortung besteht darin, dass man die Pflichten gegenüber Gott erfüllt. Und diese Treue, die man wahren muss, Treuhandschaft, die man wahren muss, bedeutet, diese Gottesdienste zu leisten, und der erhabenste Rang wurde dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch in dieser Hinsicht gewährt. Er gab die ganze Treuhandschaft Gott zurück, indem er sein ganzes Leben für Gott opferte. Was bedeutet, die Treuhandschaft zu wahren? Das bedeutet, dass er sich in Gott aufgibt, dass er sich in Gott auflöst und sein Leben für Gott widmet und für Gott durchführt und für Gott verbringt, um die Pflichten gegenüber Gott zu wahren, um sein Leben dafür zu opfern. Der verheißene Messias sagt, genauso wie wir bereits gesagt haben, hat diesen erhabenen Rang unser Geliebter, unser Führer
Führer, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Wahrhaftige, in sich vereinigt. Wie Allah selbst im heiligen Koran sagt, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Das heißt, La sharika lahu wa bizalika umirtu wa anna awwalul muslimin. Wa anna hadha sirati mustaqim wattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabile. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Faqul aslamtu wajhiya lillah wa umirtu an muslima li rabbil alamin. Das bedeutet, spricht zu ihnen, der verheißene Messias übersetzt dies und sagt, das bedeutet, diese Verse aus verschiedenen Suren des Heiligen Koran, die vorgetragen wurden, bedeuten, der verheißene Messias hat dies zusammenfassend übersetzt und gesagt, sprich zu ihnen, mein Gebet und meine Gottesdienste und meine Bemühungen und meine Opfer und mein Leben und mein Tod, alles ist für Gott und auf seinem Wege gewidmet. Jener Gott, welcher der Gott aller Welten ist, der niemanden beiseite hat, und mir wurde geboten, dass ich der Erste der Muslime bin, das heißt, dass von Anfang bis zum Ende der Welt niemand erscheinen wird, der so vollkommen sein wird wie ich und so sehr in Gott aufgegangen sein wird wie ich, nämlich der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann schreibt der verheißene Messias in Nurul Haq, Hissa Awwal, im Jahr 1894, in Ruhani Khazain, Band 8, das ist eine arabische Schrift, und der verheißene Messias al-Islam schreibt darin, gesegnet ist der, welcher für den Glauben aufgestanden ist und aufgestanden ist, um Gott zu erfahren. Bismillahirrahmanirrahim. Aller Lob gehört Allah, welcher der Herr der Welten ist, und Durud sei auf das Oberhaupt der Geschöpfe. Dann schreibt der verheißene Messias al-Islam in Atmam al-Hujja, auch im Band 8, 1894, vom Jahre 1894 in Ruhani Khazain, schreibt der verheißene Messias al-Islam, jener Mensch, welcher der vollkommenste Mensch war und mit den vollkommensten Segnungen gekommen war, durch den der Tag des jüngsten Gerichts kam und der Tod sich in Leben verwandelte, jener gesegnete Prophet, das Siegel der Propheten, der Stolz der Propheten und das Oberhaupt der Geschöpfe, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, er ist es. O Allah, schicke auf ihn Segnungen, solche Segnungen, wie du sie keinem gewährt hast. Wenn dieser Mensch auf der Welt nicht gekommen wäre, wären alle kleinen Propheten, die kommen waren, Yunus und Ayub und Messias und Malakai und Yahya und so weiter, wir hätten überhaupt keinen Beweis für ihre Wahrhaftigkeit. Alle Menschen waren Gottes Menschen und Gottes Geliebte. Aber es ist des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Güte, dass auch diese Propheten als wahrhaftig anerkannt wurden. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Dann schreibt der verheißene Messias al-Islam in einem Buch im Jahre 1895, der verheißene Messias al-Islam schreibt, unsere Gegner, die Gegner des Islams, wollen grundlos an irgendwelchen Überlieferungen glauben, die von Heuchlern stammen und die erfunden sind. Das sind Lügen, die sie erdichten, und sie versuchen, unser Herz zu kränken und uns so etwas vorzuwerfen und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam
zu verleumden, zu verleugnen, Dinge zu sagen, die nicht in unseren Büchern stehen. Was könnte schlimmer sein als das, dass uns so etwas vorgeworfen wird und unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nauzubillah, beleidigt wird, dass er Dinge gemacht hat, und wir glauben an ihn als den heiligsten und das Siegel der Propheten und wissen, dass alle Prophetentümer und alle Vorzüge auf ihn geendet sind und er das vollkommene Vorbild ist. Dann schreibt der verheißene Messias Islam in Siraj al-Munir 1897, der verheißene Messias Islam sagt, wenn wir mit dem Blick der Gerechtigkeit schauen, dann sehen wir, dass nur ein Prophet jener ist, der als wahrer Mann Gottes und Geliebter Gottes betrachtet werden kann, nämlich das Oberhaupt der Propheten, der Geschöpfe und der Stolz der Propheten und der König der Propheten, dessen Name Muhammad Mustafa Ahmad Mujtaba sallallahu alaihi wasallam ist. Wenn man ihm für 10 Tage folgt, bekommt man ein solches Licht, das man tausende Jahre vorher nicht bekommen könnte oder nach 1000 Jahren nicht bekommen könnte. Dann schreibt der verheißene Messias in Kitab al-Bariya in dem Buch, unser Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Zeichen und seine Wunder sind von zweierlei Natur. Zum einen jene, die durch seine Hand oder durch seine Sprüche oder durch seine Gebete erschienen sind, und solche Wunder sind in einer Anzahl von über 3000 vorhanden, und zum zweiten jene Wunder, die hunderttausende Wunder sind, die danach gekommen sind. Es gab kein Jahrhundert, in dem nicht Wunder für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gezeigt wurden. Und heute wird durch meine Wenigkeit zeigt Gott diese Zeichen für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und diese Zeit wurde nie unterbrochen, die Zeit der Wunder. Und wir glauben daran, dass der geliebteste Mensch Allahs der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war. Denn die Gemeinschaften anderer Propheten irren in Finsternissen, aber diese Umma wird bis zum Ende frische Wunder von Gott erfahren, und es gibt Gottes Menschen, die so sehr an Gott glauben, als ob sie ihn sehen würden, und andere Völker haben dieses Yakin, diese Überzeugung nicht bekommen, und deswegen bezeugen wir, dass die wahre Religion nur der Islam ist. Wir haben Jesus nicht gesehen. Wenn der heilige Koran es nicht gesagt hätte, würden wir ihn gar nicht als einen wahrhaftigen Propheten anerkennen können. Denn wenn in einer Religion nur Geschichten übrig bleiben, dann kann man aufgrund dieser Geschichten niemals beweisen, ob ein Prophet wahrhaftig war. Der Grund ist, dass die tausenden Geschichten, die erfunden wurden, Lügen sind. Viele Lügen haben sich dort hineingeschlichen, denn in der Welt gibt es viele Lügen. Wie kann man Lügen von Wahrheiten unterscheiden? Aber unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diese Güte erwiesen, und seine Geschichte haben wir nicht nur als Anekdoten oder als Geschichten, sondern wir können diese Zeichen selbst sehen, indem wir diesen folgen, und wir können das Haqqul Yaqin, die Überzeugung, die man sieht, erlangen, und diese Überzeugung gibt uns jeden Tag neue Zeichen, und wir sehen jeden Tag diese Zeichen, können diese Ränge erlangen und können Gott quasi mit unseren eigenen Augen sehen. Eine Religion ist also jene, deren Wahrhaftigkeit immer durch neue Zeichen gezeigt werden kann und nicht bloß aus Geschichten besteht, die Lügen enthalten könnten. Es gibt viele Menschen auf der Welt, die man als Gott bezeichnet hat, und es gibt viele Menschen, denen Wunder zugeschrieben werden, aber die eigentliche Bedeutung ist, dass nur jener Mensch Wunder zeigen kann, dessen Wunder niemals zu Ende gehen, und dieser Mensch ist unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und Allah hat in jeder Zeit seine Zeichen
gezeigt und jemanden geschickt, der seine Zeichen zeigt. Und in dieser Zeit hat Allah als verheißenen Messias, als Masih Maud mich geschickt. Schaut, es kommen Zeichen aus dem Himmel und jeder Mensch kann diese Zeichen sehen, der mit uns lebt, sei er ein Jude oder ein Christ oder ein Arya, ein Hindu. Alle Zeichen, alle Wunder kommen vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann schreibt der verheißene Messias der Islam in Arba'in, Band 1, ich sage die Wahrheit, dass es nur einen vollkommenen Menschen auf der Erde gab, dessen Gebete erhört wurden und dem Wunder gezeigt wurden. Und das ist eine Sache, die auch heute wie Wellen hochschlagen kann. Es gibt keine Religion außer den Islam. Wo ist die Religion, die diese Kraft besitzt, außer der Islam? Und wo sind die Menschen und wo leben diese Menschen, die solche Segnungen besitzen würden, wie es im Islam gibt und die diesen Segnungen standhalten könnten? Dann schreibt der verheißene Messias des Islam in Arche Noahs 1902, es gibt kein Buch auf der Welt außer den heiligen Koran und für die Menschen gibt es keinen Erlöser und keinen Propheten außer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deswegen sollt ihr versuchen, dass ihr wahre Liebe mit diesem heiligen Propheten pflegt und niemals irgendeinen anderen über ihn stellt, damit ihr im Himmel als Erlöste geltet. Und seid euch bewusst, dass Nijat, also Erlösung, nicht etwas ist, was nach dem Tode kommen wird, sondern wahre Erlösung kommt in dieser Welt bereits und zeigt ihre Wunder in dieser Welt. Wer sind diejenigen, die Erlösung finden? Jene, die wissen, dass Allah wahrhaftig ist und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Erlöser in der Mitte ist zwischen Gott und den Menschen und unter dem Himmel es keinen anderen Menschen gibt und Propheten gibt, der ihm gleicht und noch ein Buch gibt, welches dem heiligen Koran gleicht. Und für niemand hat Gott gewünscht, dass er für immer lebendig bleibt, aber dieser heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird für immer lebendig bleiben. Dann schreibt der verheißene Messias in Nasim Dawud von 1902, unsere Seele verneigt sich vor jenem Gott und durch ihn, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch Allah, ist alles erhalten geblieben und nichts verbirgt sich vor dem Wissen und vor den Augen Allahs. Und tausende Segenswünsche seien und Gnadenswünsche seien auf den reinen Propheten, heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch den wir jenen lebendigen Gott erfahren haben, nämlich diese Eigenschaften, die Gott besitzt, die oben genannt wurden, haben wir in dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren und gesehen. Durch ihn haben wir das gesehen. Er zeigt uns, durch ihn sehen wir Allahs Wesen und die Kräfte, die Allah besitzt. Wir haben also einen solchen Menschen vorgefunden, der uns Allah gezeigt hat und er hat alles durch seine Kraft geschaffen und er besitzt jegliche Wunder. Ohne ihn hat nichts zur Schöpfung gefunden und nichts kann ohne ihn leben. Er, unser geliebter Gott, ist voller Segnungen und voller Schönheit und voller Güte. Außer ihm gibt es keinen Gott. Und diesen Gott haben wir durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren. Dann schreibt der verheißene Messias des Islam in Lecture Sozialcode von 1903, dieses Übel, welches in der Welt und in den Religionen gekommen ist, die man nicht mal nennen möchte, die auch gegen die Reinheit des Menschen sind, diese Zeichen waren nur für den Islam da. Die ganzen Übel, die entstanden sind, die waren deswegen gekommen, weil es einen Islam geben musste, der kommen sollte. Und der verheißene Messias der Islam sagt, ein vernünftiger Mensch muss anerkennen, dass vor dem Islam
alle Religionen im Übel verfallen waren und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Erneuerer dieser Religionen war, der alle verloren gegangenen Wahrheiten wieder in die Welt gebracht hat. Und es gibt keinen Propheten, der sich von sich behaupten kann, durch ihn verwandelte sich die Finsternis in Licht, und das Volk, zu dem er erschien, legte das Gewand des Schirks, des Götzendienstes ab und folgte der Einheit Gottes. Und diese Menschen zeigten solche Wahrhaftigkeit, die man nirgendwo auf der Welt vorfinden kann. Diesen Erfolg hat kein Prophet außer dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren. Das genügt als Beweis für seine Wahrhaftigkeit des Prophetentums. Er kam zu einem Zeitpunkt, als die Welt in einer Finsternis war und die Menschen nach Erlösung ächzten und lechzten, und er verstarb zu einem Zeitpunkt, als Hunderttausende Menschen den Götzendienst verlassen hatten und die Wahrheit gefunden hatten, und durch ihn sollte diese Reform geschehen. Das waren Menschen, die wie Tiere waren, denen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Menschlichkeit lehrte. Er machte Tiere zu Menschen, und die Menschen ließ er zu gebildeten Menschen machen, und die gebildeten Menschen ließ er zu Gottesmenschen machen, und er hauchte in ihnen die Spiritualität ein und eine lebendige Bindung zu Gott. Sie wurden auf Gottes Wegen wie Ziegen geschlachtet, und man zerdrückte sie, aber sie schrien nicht auf, sondern gingen immer weiter zu Gott. Ohne Zweifel, unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam und hat Spiritualität in die Welt gesetzt. Er war der eigentliche Adam, der wahre Adam war er, durch den alle Segnungen der Menschen ihren Höhepunkt erlangten und alle segensreichen Kräfte ihre Aufgaben taten, und kein Zweig blieb segenslos, und durch ihn wurde das Prophetentum vollendet, das Khatm an-Nubuwwat, er war das Siegel der Propheten, nicht nur chronologisch, sondern dass alle Vorzüge des Prophetentums auf ihn endeten, und da er ein Spiegelbild der Eigenschaften Gottes war, deswegen hat sein Gesetz und seine Scharia sowohl herrliche als auch schöne Elemente, und seine beiden Namen Muhammad und Ahmad sallallahu alaihi wasallam sind genau deswegen ihm gegeben worden, und es gibt keinen Geiz, der in seinem Wesen steckt, sondern diese Segnungen sind für die ganze Welt. Dann schreibt der Verheißene Messias in Brahim Ahmadiyya, Band 5 von 1905, 1000 Dank seien jenem Gott gegenüber, der uns eine solche Religion gegeben hat, die uns Gott erkennen lässt, die der Weg dafür ist, Gott zu erkennen, und man kann in keiner Zeit und niemals eine entsprechende Analogie finden, und tausende Segenswünsche und Durud auf jenen heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch den wir als Mittel diesen Gott erfahren haben, und tausende Segnungen an die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die durch ihr Blut diese Pflanze gediehen ließen. Dann schreibt der verheißene Messias in Brahim Ahmadiyya Band 5 weiter: Jene Seele, die Noahs Volk wurde vernichtet mit dem Wasser, weil er ein Prophet war und sie ihn nicht erkannten. Dann kam auch Moses al-Islam, und auch Moses hatte jene schöne Spiritualität gebracht, und nach einigen Tagen der Schwierigkeit wurde Pharao vernichtet. Dann kam der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das Oberhaupt der Geschöpfe, der höchste und erhabenste Prophet, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mit einer erhabensten, schönen Spiritualität, und man kann diese beschreiben mit Dana Fatadallah. Das heißt, jener Prophet kam und war Gott sehr nahe, und dann wandte er sich der Schöpfung zu,
Und er hat beide Pflichten, nämlich die Pflichten gegenüber Gott und die Pflichten gegenüber der Schöpfung eingehalten und beide Schönheiten gezeigt. Das heißt, er hat beide Sphären. Er war ein Horizont unter den beiden Sphären, der göttlichen und der menschlichen Sphäre. Die blinden und unreinen Menschen sahen diese Schönheit nicht, sagt der verheißene Messias al-Islam. Diese Schönheit konnten die unreinen Menschen nicht sehen, wie Allah sagt, jene Menschen schauen auf dich, doch sie sehen dich nicht. Diese Menschen wurden alle vernichtet. Dann sagt der verheißene Messias in seinem Buch von 1907, Haqiqatul Wahi, ich schaue mit Verwunderung, dass dieser arabische Prophet, dessen Name Mohammed ist, 1000 Dank und Lobpreisung seien auf ihm, dass es niemanden gibt, der ihm näher kommen kann, der ihm gleichen kann. Wie bedauerlich, dass die Menschen ihn nicht erkannt haben, wie es sein sollte, und jenes Licht, das er gebracht hat, Allah hat durch ihn alle Menschen, die vorher und nachher kamen, sind ihm untergestellt. Er ist die Quelle jeglicher Segnungen. Und jener Mensch, der meint, dass er Gott nahe ist, ohne durch ihn zu gehen, ist nicht Gott nahe, sondern er ist ein Kind Satans. Diese Menschen werfen dem verheißenen Messias al-Islam vor, dass er, Gott bewahre, gesagt hätte, dass er höher ist als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und dass er ein höherer Prophet ist. Der verheißene Messias al-Islam sagt, jener Mensch, der sagt, dass er Gott oder Segnungen erlangt hat ohne den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ist nicht Gott nahe, sondern er ist ein Kind Satans. Solche Menschen sind Kinder Satans, die das sagen, sagt der verheißene Messias al-Islam, denn alle Segnungen und jegliche Vorzüge, jeglicher Schlüssel der Vorzüge wurde ihm, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gegeben. Jener, der nicht durch ihn diese Segnungen erhält, geht verloren. Wer sind wir und was ist unser Rang? Wir würden undankbar gegenüber Gottes Segnungen sein, wenn wir nicht sagen würden, dass wir den lebendigen Gott nur durch ihn erfahren haben, durch diesen vollkommenen aller Propheten und durch sein Licht Gott erfahren haben und dass wir das Zwiegespräch Gottes nur durch ihn wurde es uns ermöglicht, durch das wir Gott sehen können. Und wie eine Sonne strahlt sein Licht auf uns, wir können nur so lange von diesem Licht profitieren, wie wir durch ihn dieses erlangen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam in Haqiqatul Wahi, Allah hat seine Liebe bedingt dadurch, dass ein Mensch dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam folgen muss, um Gott zu lieben. Und der verheißene Messias al-Islam sagt, es ist meine persönliche Erfahrung, wenn man dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufrichtig folgt, dann wird man zu einem Geliebten Gottes, so dass man automatisch eine Liebe zu Gott in seinem Herzen erfährt. Dann wird eine solche Person alles andere beiseite legen und sich Gott widmen, und seine Liebe wird nur für Gott sein. Dann wird er wahrhaft Gott lieben und eine Farbe des Lichtes und der Liebe bekommen, und Gott wird ihn zu sich ziehen. Dann werden die egoistischen Triebe beiseite gelegt werden und der Mensch wird in jeder Hinsicht die Wunder und Zeichen Gottes sehen. Aber dies kann nur von einem Menschen erlangt werden, der den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam liebt. Dann sagt der verheißene Messias in Haqiqatul Wahi, ich habe nur durch Gottes Segnungen und nicht durch eigene Bemühungen diese Liebe und dies erfahren, und das wurde vor mir den geliebten Propheten Gottes gegeben, und für mich wäre es nicht möglich gewesen, dieses zu erlangen. Diese Segnungen zu erlangen wären für mich nicht möglich gewesen, wenn ich nicht meinen
geliebten heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenn ich nicht ihm und seinen Wegen gefolgt wäre. Deswegen alles, was ich erlangte, habe ich durch seine Gefolgschaft erlangt. Und ich weiß durch mein vollkommenes Wissen, dass nur ein Mensch ohne die Befolgung dieses heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam niemals zu Gott kommen kann und niemals Gottes Erkenntnis und einen Anteil an Gottes Erkenntnis ohne ihn erlangen kann. Und ich möchte auch an dieser Stelle sagen, was es bedeutet, wahre Gefolgschaft dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu leisten. Es sollte euch bewusst sein, dass man dafür ein reines Herz braucht. Man muss die Liebe zu der Welt von seinem Herzen hinwegtun und nach seiner Liebe streben. Dann kommt eine wahre Liebe Gottes in dem Herzen, auf diesem reinen Herzen. Und alle diese Segnungen kommen nur durch die Befolgung und den Gehorsam des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Erbe des Gehorsams des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Genauso wie Gott im heiligen Koran sagt, Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Spricht zu ihnen, wenn ihr Gott liebt, dann sollt ihr mir folgen, mir gehorchen, dann wird Allah euch lieben. Dann schreibt der verheißene Messias in einem Buch von 1908, das ist Chashma-e Marfat, Spiegel der Erkenntnis. Der verheißene Messias Islam schreibt, es gab Millionen Menschen, die gute Natur besaßen, die eine gute Natur besaßen, aber der größte, erhabenste, beste ist jener Mann Gottes, dessen Name Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Vergiss jene Menschen, die der heilige Koran nicht genannt hat. Wir können nur jene Propheten nennen, die der heilige Koran genannt hat. Moses, Daud, Isa alaihimussalam und weitere Propheten. Und wir schwören bei Gott, ich schwöre bei Gott, wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht auf die Welt gekommen wäre und der heilige Koran nicht gekommen wäre und wir diese Segnungen nicht gesehen hätten, dann könnten wir niemals wissen, welcher dieser Propheten wahr war und welcher nicht, denn mit Geschichten kommen wir nicht weiter. Es kann gut sein, dass diese Geschichten nicht stimmen und die Wunder, die genannt werden, überhaupt nicht richtig sind und dass alles nur Übertreibungen sind. Denn mit diesen alten Schriften können wir Gott niemals erkennen und wir können auch nicht erfahren, dass Gott mit dem Menschen kommuniziert. Aber durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben wir nicht bloß durch Geschichten, sondern durch wahre Erkenntnis gesehen, was es bedeutet, dass Gott mit dem Menschen spricht und wie Gott Gebete erhört. Und all das haben wir durch die Gefolgschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren. Und all das, was die Menschen über andere Propheten sagen, haben wir durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen. Jemand hat sehr schön gesagt in einem Vers, Muhammad Arabi, Badshahi har do sara, kare hai ruh quds jiske dar ki darbani. Wie können wir Gott danken, dass er uns einen Propheten geschickt hat, der eine Sonne ist für die reinen Menschen, genauso wie die Sonne erscheint, ist er gekommen zu einer Zeit der Finsternis. Er wurde niemals erschöpft, bis nicht alle Teile Arabiens von Götzendienst frei waren. Er ist ein Beweis für seine eigene Wahrhaftigkeit, denn sein Licht ist in jedem Zeitalter zu finden und seine wahre Gefolgschaft kann den Menschen so rein machen, wie ein reines Wasser eine Kleidung reinigt. Wer hat nicht dieses Licht gesehen? Wer hat mit guter Absicht an dieser Tür geklopft und ihm wurde diese Tür nicht geöffnet? Aber bedauernswert, dass die meisten Menschen nur
niederes Leben lieben und sie wollen nicht Licht erfahren. Dann schreibt der verheißene Messias weiter in Tashma Marfat, man muss darüber nachdenken, dass diese Erhabenheit, diese tausenden göttlichen Zeichen, diese tausenden Segnungen, kann ein Lügner diese bekommen? Wir sind stolz darauf, dass jener Prophet, an den wir geglaubt haben, dass Gott große Segnungen ihm erwiesen hat, denn wir haben durch ihn Gott erfahren. Wir haben durch seinen Glauben, seine Religion Gott erfahren. Wenn der Islam nicht gekommen wäre, dann wäre es in dieser Zeit unmöglich zu erfahren, was das Prophetentum ist und ob überhaupt Wunder möglich sind. Wir haben nur durch ihn diesen Punkt erfahren und gelernt und nur durch ihn können wir auch zu anderen Völkern gehen und sind nicht wie andere Völker, sondern Gottes Segnungen sind mit uns. Was ermöglicht es uns, dankbar zu sein? Jener herrliche Gott wurde durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns gegeben. Diese Ulama werfen dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam vor. Warum Allah den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam aufgrund seiner Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit dem Zwiegespräch, mit dem göttlichen Zwiegespräch gesegnet hat und ihm Kräfte gegeben hat, und seine Nähe gegeben hat, seine Kraft gegeben hat, der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam und die Ahmadiyya Muslim Jamaat sind es nicht, sondern diese sogenannten Ulema sind es, die meinen, dass die Segnungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht mehr weitergehen würden, dass die Macht Gottes jetzt eingeschränkt wäre. Wenn es jemanden gibt, dem man etwas vorwerfen kann, dann diesen Ulema. Denn der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, dass die Kraft Gottes immer noch arbeitet. In Tashma Marfat sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam über den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenn wir unseren Busurg-Propheten, als dieser Prophet in die Welt kam, gab es eine Revolution auf der Welt und die arabische Insel, die nur Götzendienst kannte, wurde gefüllt mit Gottes Einheit. Und wie wundervoll ist es, dass Allah dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam so viele Zeichen und Segnungen gegeben hat, die nicht nur beschränkt sind auf jene Zeit, sondern bis zum Tage des jüngsten Gerichts andauern werden. Und alle Propheten, die vorher kamen, waren niemals eine Umma des anderen Propheten, obwohl sie ihm halfen und ihn als richtig erachteten. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat den Vorzug bekommen, dass er der Khatamul Anbiya ist. Das heißt, alle Vorzüge sind auf ihn beendet und keiner wird kommen, der nicht seiner Gemeinschaft anhört, sondern jeder, der das göttliche Zwiegespräch mit dem göttlichen Zwiegespräch gesegnet wird, wird einer sein, der seiner Gemeinschaft anhört. Er wird kein unabhängiger Prophet sein. In dieser Hinsicht ist der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam von Gott gesegnet worden. Und er hat sich deswegen als ein Ummati-Prophet bezeichnet. Dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, heute gibt es Milliarden Menschen, die ihm folgen, und seitdem Allah ihn erschaffen hat, gibt es Könige, die große Könige sind. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam spricht über seine eigene Zeit und sagt, dass sie die Welt erobern wollten, aber heute ihm folgen, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und auch die islamischen Könige sind demütige Menschen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und dieser Rang gehört dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diese
dieser Vorwurf, der ihm gemacht wird, dass er Nauzubillah andere Muslime nicht als Muslime bezeichnen würde, anerkennen würde. Der verheißene Messias Islam sagt, dass alle Muslime der Welt stolz auf seinen Prophetentum sind. Das ist der Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den der verheißene Messias Islam verstanden hat und der Welt gezeigt hat. Und seinen Anhängern auch gezeigt hat, was dies bedeutet. Wenn wir nicht an den verheißenen Messias Islam glauben würden, dann könnten wir die Schönheit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam niemals erkennen. Die Gegner sagen, dass der verheißene Messias Islam am Anfang etwas anderes sagte und später etwas anderes gesagt hätte und Gott bewahre eigene Interessen hätte. Diese Schriften, die ich von 1880 bis 1908 vorgetragen habe, dem Todesjahr des verheißenen Messias Islam, in diesen Schriften ist nirgendwo, in keiner Stelle irgendetwas zu finden, was widersprüchlich wäre. Überall hat der verheißene Messias Islam über den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gleichermaßen und viel schöner gesprochen als alles andere. Wenn er sich selbst als Prophet bezeichnet hat, dann immer als Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Möge Allah die islamische Gemeinschaft von den Klauen dieser Eigeninteressen gesteuerten Mullahs befreien und mögen sie den Imam der Zeit, den Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkennen, denn das ist der einzige Weg, durch den die Gemeinschaft des heiligen Propheten wieder lebendig werden kann. Möge Allah uns auch die Kraft geben, dass wir die Bücher und die Worte des verheißenen Messias Islam lesen, diese verstehen, und möge er durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns auch die Kraft geben, dass alle die Wahrheit erkennen und dass wir wissen, was die Wahrheit ist. Möge Allah uns dazu befähigen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر